found troubling data on Krone's home computer. He could be even further along than early intel suggested. Accelerate the schedule. If you need help, get it. Geil, nice bike. I have your location. It seems Krone's worked hard to keep this prison off the books, but we know the crashed Zeppelin is close. Scheiße, en Haufe Missionen. You're gonna have to clear the site before they wise up and call for reinforcements. Look, contact me when you reach the crash site. Team, lock and load. Schnauze, ich bin's. Euer schlimmster Feind. Kratos, so geht es. Alle drei zusammen. Oh, ich hab schon gesehen. Da kommen se. Die Hirschen. Da, schnell weg, du. Ja, du Depp, da sind wir. Wo rennt der hin? Das ist gut. Wer ballert da? Ein Thunderbolt, den brauch ich nicht. Wobei. Könnt ich da vorne sitzen. Gegen den Rüpel. Threat detected. Ja, das Ding hat scheinbar Sprengpfeile. Scheiße. Ja gut, war eindeutig unverschämt. Diese Sau. Moment. Ja, was war das jetzt? Ja, jetzt hat er mal auf sie geschossen. Der bescheuert, oder wie? Ja, da mit drin bin ich nicht sicher, gell? Überhaupt nicht. Deckung! Der sprengt es. He's over here. Ab damit. Oh. Ja, da besonders fliegt der Schädel. Wer? I have a visual. He's got a crossbow. In die Haxen. Ballistic threat detected. Der fix. Der wahnsinnig. Wo ist er? Da war rechts. Ist Schicht im Schacht? Schon, oder? Jetzt einmal. Ja, pass auf. Das möchte natürlich irgendwo da rein, oder? Wer? Wo ist er? Hat umat. Ja, Kumpel, wie schaut denn aus? Kann ich springen? Ja, was hat denn der schon? Der Herr Zappel-Philipp. Moment, haben wir gleich. Da ist er. Oh, dem mach ich was. Könnt ja eigentlich, wart einmal. Der Sniper. Da, noch ein Raketenwerfer. Wo schießt denn du? Gottes Willen. Ja, da war der Raketenwerfer. Scheiße, was wirft denn weg? Am besten nix. Ach, da unten. Oh Gott. Ganzer Meter. Wobei, die Deppen treffen nicht. Wer noch? Ja, da ist natürlich lästig, ja. Jawohl. Moment, Geduld, Erdbeerfällig. Wer mag noch? Na klar, das reicht doch nicht. Pass auf. Mit dem Raketenwerfer. Geht die besser, ha? Oh, weiter nix. Ja, ich seh schon, muss ich vorbeischauen. Freunde, ich komm jetzt. Und zwar höchstpersönlich. Oh. Ja, geschützte Granaten. Ja, pass auf, jetzt muss ich wahrscheinlich da oben. Wahrscheinlich, oder? Umsonst ist nix da. Was hat der Fail? Scheiß drauf. Aha. Die Nummer wieder. Die Nummer mit der Zeit erhalten. Unstable surface detected. Scheiße. Eine heimtückische Falle. Will grad warten. Unstable surface detected. Ja, was haben se denn da schon? Ein Freiluftlokus. Oh Gott, im freien Fall scheißen. Geil. Aha, her da. Wird das weggezaubert. Oh, der zaubert da. Mit Blei. Du blöd oder was? Fire team in position. Wer? Ja, das Ding is ganz schön praktisch. Flank, now! Roger. He's got a crossbow! Du bist. Open fire. I see him! Ja, das hab ich nicht so gern. Wenn mir da Granaten neigeworfen werden. Im Moment ein bissel kritisch, wenn du mich fragst. Da noch einer. Oh Gott. Eine schlechte Position. What's your condition, soldier? Ja, so, her, der schießt wie ein Wahnsinniger. Und das ohne Gnade. Aber das war's mit ihm. Pass auf, einmal speichern, dann ab geht's. Ja, Kumpel, war der Todeskuss. Da fliegt der Kiwi. Okay, Roger. Oh Gott. Wer ist denn da noch? Drei Stück vor mir. Staying in cover. Ja, wie schaut denn aus? Come on. Wo ist er? Und dann haben wir grad noch einen, oder? Wo ist er denn? Da hinten irgendwo. There you are! Alles gut. Oh, auf die Schnauzen. Oida. War a harter Abschnitt, oder? Aber gschafft hammer's. Was rollt denn do? You hear that noise? Scheiße. Wollt des überraschen. Scheiße, wer kommt do her? Gesellschaft, den ich brauch. Man down! Irgendwas hab ich getroffen. Weapon down! Ja, wo is er? Do is er. Der war der Typ vom Turnverein. Bräucht ich mehr Munition. Und is schon. Ja, pass auf, ein neues Ziel. Aha. Das Hauptziel is immer noch der Zeppelin, gell? Und jetzt muss ich wahrscheinlich, ja, darf ich, oder? Zwangsweise. Alter, wie geht denn das? Ja, pass auf, wie kann ich die Zeit verlangsamen, anhalten und zurückspielen? Das heißt, ich muss ja die Zeit zurückspielen, oder? Pass auf. Geht das auf der 6? Da spiel ich die Zeit zurück. Dann geht das. So, wie schaut do aus? Da drüber? Böse Kisten. Ja, wer is do? Stop! Nix do. Umfallen. Ach so, wart einmal. Ich geh mit um.